Was geht ab, Leute, und herzlich willkommen zu meiner Roomtour. Ich habe gedacht, ich zeige euch heute mal mein Gaming-Zimmer so ein bisschen mehr im Detail, damit ihr ein bisschen mehr einen Einblick bekommt, wenn ich im Stream bin, wo ich auch gerade sitze. Ich gebe euch ein paar Eckdaten von dem PC und allem drum und dran, damit, wenn ihr Bock habt, ihr euch das auch kaufen könnt, wenn ihr sagt, okay, geil. Im Allgemeinen bin ich aktuell sehr zufrieden mit meinem Gaming-Zimmer. Ich habe eigentlich alles, was ich brauche. Und ja, ich werde euch jetzt heute mal mitnehmen, damit ihr einen genaueren Einblick bekommt, wie es bei mir aussieht. Und noch kurz zur Info, ich kann so mein Setup umbauen, wie ich möchte quasi. Ich verschiebe meine Monitore und so weiter, das erkläre ich euch gleich noch im Detail. Jetzt erstmal seht ihr mein Setup, wie es aussieht, wenn ich streame oder wenn ich einfach off-stream mit Kollegen zocke. Grüße gehen raus an Helades und Marcel. Genau, das zeige ich euch als erstes und dann baue ich gleich nochmal kurz um, damit ihr seht, wie es aussieht, wenn ich jetzt zum Beispiel arbeite oder einfach nur am PC chill und YouTube schaue oder ähnliches. Okay, zuallererst haben wir hier die Optik. Da haben wir einmal hier mein Simrig mit Wheelbase, Lenkrad und meinem Widescreen. Dahinter steht mein PC. Und meinen Fernseher drüber, wo ich OBS offen habe, da sehe ich euch dann hier oben im Chat, wenn ihr mich vollmüllt. Und hier an der Seite habe ich quasi aus der POV hier noch mein Discord offen. Dann habe ich quasi drei Monitore zur Verfügung. Mehr brauche ich eigentlich nicht. So sieht es aus, wenn ich dann quasi hier bei mir im Cockpit sitze. Wenn ich nach oben gucke, sehe ich den Stream. Wenn ich nach links zur Seite schaue, sehe ich den Discord. Zur Erklärung, die Leute, die jetzt fragen, das ist der FGT Sim Racing Sitz von Next Level Racing. Steht auch hier hinten drauf, perfekt. Wie gesagt, das ist der beste Sim Racing Sitz, ohne mich jetzt ultra krass damit auszukennen, der quasi halt einen kompletten Stahlrahmen hat, so dass er quasi nahezu gar nicht wackelt, egal wie stark die Wheelbase oder die Pedale sind. Wo du aber trotzdem, sag ich mal, preislich relativ im Rahmen bist. Ich glaube, ich habe um die 500-600 Euro dafür gezahlt. Deswegen, das ist echt ein gutes Ding. Und du hast die Formel 1 Sitzpose, was ich auch sehr nice finde. Zu dem Lenkrad, das ist das Moser VS2 GT Racing Wheel. Keine Ahnung genau, wie es heißt. Ich kann es euch in der Beschreibung verlinken. Was mir auf jeden Fall wichtig war, viele Knöpfe zu haben, die Möglichkeit Brake Balance und ERS-Management zu verstellen. Ich habe hier in der Mitte auch noch weitere Knöpfe, die nutze ich nur für iRacing und Assetto Corsa. Formel 1 ist da relativ irrelevant. Bedient wird das Lenkrad hier über die Sticks. Und hinten haben wir auch nochmal Schaltpedals und Kupplung. Und das Ganze ist in so einer Forged Carbon Optik, wie ihr seht. Dahinter haben wir die R9 V3 Wheelbase von Moser, für mich vollkommen ausreichend. Die reicht schon, um mir komplett einen Muskelkater zu geben. Deswegen, also mehr brauche ich nicht. Wunderbar. Und hier unten haben wir Load Cell Pedals, einfach komplett auch aus Stahl von Moser. Ich glaube, Brake Pressure sind hier um die 30 Kilogramm, Gas natürlich weniger. Bin aber auch top zufrieden, sind so um die 200 Euro die Pedals. Absolute Empfehlung, falls ihr auch welche braucht. Genauso wie die Wheelbase, da sind wir ungefähr, ich glaube, so bei 500 und bei dem Lenkrad so bei 400 oder sowas. Irgendwie sowas um den Dreh. Kurz zu meinem Monitor, auf dem ich zock. Das ist ein 21:9 Widescreen Monitor, 4K mit 144 Hertz. Den habe ich damals, glaube ich, für, ich weiß gar nicht, um die 800 Euro oder sowas gekauft. Eine absolute Empfehlung für das immersive Fahren, weil dadurch durch den Widescreen sitzt man halt nochmal vom Gefühl her mehr im Cockpit drin. Das ist jetzt der interessante Part für die Nerds unter euch. Ich bin auch einer davon, also kein Stress. Das ist mein PC. Ich werde euch mal die ganzen Bauteile, wenn ich sie finde, auf Amazon verlinken. Ein paar Eckdaten dazu. Der kostet so roundabout, ich habe ihn sehr günstig geschossen, also ich habe alles selber zusammengebaut und auch alles einzeln gekauft, aber so roundabout 2.500 bis 3.000 Euro. Wir haben hier ein Corsair-Gehäuse mit so Clip-Glas-Dinger. Ich kann den von jeder Seite aus aufmachen und dann direkt auch an dem PC Sachen anbauen, montieren und sonstiges. Wir haben hier eine RTX 5070 Ti verbaut mit 16 GB VRAM. Ich würde sagen, so die beste Preis-Leistungs-Grafikkarte, die du aktuell bekommen kannst. Damit kannst du euch alles auf Ultra zocken, ohne Probleme und parallel streamen. Wir haben hier, keine Ahnung, irgendwelche Gehäuselüfter dazu. Die sind so angepasst, also die verändern ihre Farbe von blau zu rot, je nachdem, wie heiß die CPU-Temperatur ist. Wir haben hier den Arctic Liquid Freezer, also wir haben hier eine Wasserkühlung verbaut. Das sind hier diese drei Lüfter, die ihr hier oben seht. Dann haben wir einen B650M Tomahawk Pro Motherboard. Ich weiß gar nicht genau, wie es heißt. Wie gesagt, ich werde es euch verlinken. Um die 200 Euro, eigentlich auch ein ganz guter Deal. Dann RAM habe ich mir neu gekauft, ist gerade zur aktuellen Zeit absolut eine Minusaktion. Ich glaube, über 400 Euro gezahlt. Sind 32 GB DDR5 CL36.
Und dann noch ein absoluter Brecher ist der Prozessor. Da haben wir einen Ryzen 7 9800X 3D. Auch würde ich sagen, so, wenn man nicht komplett übertreibt, wahrscheinlich schon so mit der beste Prozessor, der noch irgendwie preislich halbwegs im Rahmen ist. Und wir haben einen 850 Watt Netzteil verbaut, damit das Ding auch genügend Saft hat. Warum der PC so vielleicht für manche geovert ist? Ganz einfach aus dem Grund, ich habe 4 Monitore, der ist 4K, der ist 4K und die anderen sind Full HD. Um die am Laufen zu halten und gleichzeitig zu streamen, brauchst du halt richtig viel Power. Das ist die Erklärung. Da ich im Dachgeschoss wohne, darf natürlich eine Sache nicht fehlen. Amogus. Und zwar das hier ist zu der Jahreszeit aktuell mein bester Freund. Ich weiß nicht, ob ihr es erkennen könnt. Wir haben hier aktuell 30 Grad, wenn das Ding nicht anders ist. Ich habe es extra ausgemacht, weil sonst wäre es hier einfach zu laut drin. Aber wie gesagt, Klimaanlage, bester Freund, passt perfekt mit meinem Fenster. Hier sportliche 30 Grad. Und ja, wie gesagt, das ist ein perfekter Einlass mit meinem Fenster. Wenn ich es anmache, dann kühlt es das hier sofort auf 25 Grad oder weniger runter. Deswegen absolut Daumen hoch für das Teil. Sonst was kann ich noch dazu sagen? Ich habe hier so einen Saugroboter von Amazon, weil ich zu faul bin, selber sauber zu machen. Absolut Banger das Ding. Tut seinen Job, kann wischen und saugen. Wunderbar. Hier habe ich noch 2 Bilder, die ich noch aufhängen will. Die standen in meinem alten Streaming-Setup da hinten in der Ecke. Das wird aber noch kommen. So, hier einmal kurz zur Chill-Ecke. Meine Couch, absolut riesig. Ich werde euch gleich mal zeigen, wie groß das Scheißding ist. Hier habe ich komplett unter der Couch entlang LED-Leisten verbaut, die mit dem WLAN verbunden sind. Sowohl Stehlampen da hinten, plus so ein LED-Leuchtschild. Keine Ahnung, ich fand es irgendwie ganz cool. Genau das gleiche hier auch auf der anderen Seite. Die sind wie gesagt dimmbar und per Sprachsteuerung zu bedienen, also wunderbar. Und hier ein selbst angefertigtes Bild von Kimi Antonelli, weil ich einfach so ein großes Formel-1-Plakat im Zimmer sehr schnieke finde. So, damit ihr einmal kurz seht, wie groß die Scheiß-Couch ist. Ich bin 1,92 groß und man kann hier wirklich so drauf chillen. Also wenn man sich hier mit Kollegen hinhockt, können locker auf ganz entspannt 4 Leute hier chillig chillen. Okay, so sieht mein ganz normaler Arbeitsplatz aus. Hier habe ich meine 3 Monitore. Wenn ich möchte, kann ich den hier oben auch noch zu mir drehen. Dann hätte ich auch noch einen 4. Meistens brauche ich es nicht, deswegen lasse ich es auch so. Im Allgemeinen haben wir hier 3 Monitore, wie schon gesagt. Hier einen Full HD Monitor und hier einen Full HD Monitor. Den nutze ich eigentlich quasi nur als zweiten Monitor und den genauso. Da ist meistens Discord drauf offen. Hier, was ich zum Beispiel YouTube, Livestream, sonstiges. Und auf dem mittleren Monitor arbeite ich dann in dem Fall und ja, schneide Videos oder trade oder was auch immer ich mache. Das seht ihr alles hier auf dem Monitor, das spielt sich hier ab. Ich habe hier wie gesagt noch so einen Mikrofonarm. Der ist dann quasi auch beweglich für mich. Ich kann den auch ganz nah zu mir hinführen. Wenn ich quasi jemand auf dem Discord ins Ohr schreien will, dann mache ich das hier. Was man noch im Allgemeinen dazu sagen kann, das hier ist der Markus. Einfach so ein Ikea-Stuhl, ich finde den top bequem. Und hier jetzt nochmal aus der POV von mir selber, der Arbeitsplatz. Wie gesagt, hier der Monitor, der und der. Mein Mikrofon. Meine Maus ist irgendeine Logitech-Maus, bin ich auch top zufrieden mit. Das ist eine Rocket-Tastatur, dafür blecht man ein bisschen mehr. Ich glaube, die hat um die 250 € oder sowas gekostet, aber Top-Maus, Top-Tastatur. Wer billig kauft, kauft zweimal. Hier habe ich noch meinen kleinen, hallo? Hello, motherfucker. Meinen kleinen motivierenden Penguin. Ansonsten habe ich hier noch meine Soundanlage, das ist eine 5.1 Soundanlage, hier mit einem Speaker. Da hinter der Flasche ist noch einer, hier ist einer. Hier ist noch einer und auf der anderen Seite sind auch noch 2 und hier drunten drunter mit einem fetten Subwoofer. Man beachte bitte das Kabelmanagement, das ist noch absolute Vollkatastrophe. Ich weiß aber tatsächlich auch nicht, wie ich es lösen soll. Und hier unten nochmal ein Kabelkanal, Digga. Falls ihr dafür Vorschläge habt, schreibt es gerne in die Kommentare. Ansonsten nichts Besonderes, Mülleimer, Handstaubsauger, falls man wieder zu faul ist und eine der wichtigsten Sachen, so einen schönen Fußhocker, wo man dick die Füße hochlegen kann, wenn man dann entspannt ein bisschen YouTube schaut. Und by the way, das ist noch die POV von der Couch, die ich habe. Das war's auch schon mit dem Video. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Wenn ja, lasst einen Daumen nach oben da. Schreibt was Geiles in die Kommentare. Falls ihr Anmerkungen, Verbesserungsvorschläge oder ähnliches habt, auch gerne alles in die Kommentare rein. Und checkt auf jeden Fall die Links in der Beschreibung. Da ist mein Discord und mein Twitch verlinkt. Schaut da auf jeden Fall gerne vorbei. Und ja, in diesem Sinne, ich wünsche euch was.